Von Ricarda Huch Neue Gedichte Du kamst zu mir, mein Abgott, meine Schlange, in dunkler Nacht, die um dich her erglühte. Ich diente dir mit Liebesüberschwange und trank das Feuer, das dein Atem sprühte. Du flohst, ich suchte lang in Finsternissen, da kannten mich die Götter und Dämonen an jenem Glanze, den ich dir entrissen und führten mich ins Licht, mit dir zu thronen. Untertitelung des ZDF, 2020